Alla, liebe Nenninnen und Nacken! Ganz ohne Hoff sind wir nun da, das Neustadtpunkten Kinderplätzenpark. Michel I. werde ich genannt und regiere mit Prinzessin Lisa I. das Nennische Land. Wir kommen zu euch vom Rosenhügel und wollen euch führen am Nennischen Zügel. Darum geben wir jetzt unser Motto bekannt, auf das ihr verbreitet im ganzen Land. Freude, Freundschaft, Liebe und Zeiterkeit sollten gelten, nicht nur für die närrische Zeit. Das wünschen wir uns vom ganzen Herzen und werfen wir noch alle Sorgen weg, dann tragen wir unser Herz auf dem richtigen Fleck. Es ist ehrlich Spaß und Freude zu machen. Auf der Erde gibt es nichts Schöneres als Sachen.